Wir sind die Partei des gesunden Menschenverstandes. Oh! Sein Sakko ist hässlich. Ja, ich weiß. Er labert gern Müll. Kanzlerdiktatorin. Wenn man ihn drauf anspricht, dann wird er senil. Ich habe das nicht gesagt. Ja, Rechtsruckel, Opa und Co. Die sind ein Traum im Kackbraun. Der fieseste Nachbar am Gartenzaun. Das möchte ich nicht haben. Alexander Gauland. Heute sind wir tolerant und morgen fremd im eigenen Land. Sein Kumpel ein Hetzer. Denkmal der Schande. Das find er nicht schlimm. Der ist ein deutscher Nationalromantiker, der mit den Nazis so wenig zu tun hat wie Sie und ich. Und spricht einer von Weltoffenheit. Weltoffenheit. Guck, wie er da schaut. Wie er schaut. Lieber Dackel. Alexander Gauland. Sagt mal, wo kommt ihr denn her? Von rechts außen, bitte sehr. Ihr schürt Angst mit Flüchtlingszahlen. So gewinnt man Wahlen. Habt ihr an Fakten kein Interesse? Halt die Fresse, Lügenpresse. La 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 la. Warum seid ihr so gut drauf? Wir haben den Joker eingekauft. Habt ihr sonst noch geile Böcke? Böcke, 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 Böcke. Wir müssen unsere Männlichkeit wieder entdecken. Und fühlt ihr euch selbst mal kritisiert? Wird aus dem Studio rausmarschiert. Okay, der Opferrollenschlumpf fängt an. Mi, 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 mi. Wie hält man den Klimawandel auf? Der Storchenschlumpf, der scheißt da drauf. Ja, dann sollten wir bei der Sonne erklären, dass sie nicht so viel scheinen soll zum Beispiel. Das wäre doch mal eine Überlegung, weil die Sonne ja den Einfluss dann auf die Ozeane hat und nicht wir auf die Ozeane, sondern die Sonne. Oh Gott, ihr seid wirklich hohle Pfosten. Das wird uns niemals Wähler kosten. Sag mal, habt ihr außer Flüchtlingshetze überhaupt irgendwas drauf? Meuten! Los, schnell singen. La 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 la. Lustig. Ja, wer kommt denn da? Der Viktor Orban, der alte Vorzeige-Europäer. Du, Jean-Claude, ja, nimm den Viktor doch mal mit und spiel ihm unser Lied vor. Viel Spaß, ihr Racker. Ich liebte die Europäer, doch jetzt nicht mehr so sehr. Denn dieses Egoistenpack hat's wieder mal total verkackt. Zum Beispiel sagt der Spanier zum Syrer und Somalier: Ihr kümmert uns nen Scheißdreck, ihr fresst uns nur das Eis weg. Es sagen selbst die Polen, bei uns gibt's nichts zu holen. Schade, dass auch Lettland kein freies Bett fand. Nur der Viktor Orban sagt: Zu Flüchtlingen hab ich nen guten Draht. Ich als Populistenschwein lass sie in Ungarn ungern rein. Wenn doch, dann geben wir denen was, zum Beispiel ordentlich Tränengas. Da bauen auch die Esten nen Zaun und zwar nen festen. Dann stellen sich die Tschechen quer bis zum Erbrechen. Genau wie der Depp aus England, der's bei sich zu eng fand. Und fragst du in der Slowakei, ist immer nur ein Nu dabei. Euer Rumgeseier, geht uns auf die Eier. So, ich glaub, das war's. Leck mich am Arsch.